draußen. Oh, wir sind ja ganz schnell. Heute Morgen, egal. Ja, bonjour, les Telegigler, wie geht's denn bei euch? Heute gibt's einen ganz speziellen Sonntag. Ich nehme die mit Kamera ganz da oben in den Norden vom Elsass, gar nicht weit vom Lothringen. Und da will ich dir so Schmuckkästchen vorstellen, ganz aus Kristall. Und da schafft auch wieder im Schmuckkästchen der Jean-Georges Klein, 2 Sterne Michelin, der Paul, der Nicolas, der Roman und das ganze Personal von dieser schönen Villa René Lalique. Kamera, hast du dich schön angelegt, hast du Sonntagkleid an? Und kein lächelnder Strempf des Mal. Hopp, komm, jetzt geht's los, Kamera. Hoppla, da sind wir angekommen. Kamera, siehst du, in dieser schönen Villa? Hallo? Ist da jemand daheim? La réception, bonjour. Bonjour, c'est le monsieur von Göder, là, André Muller. Können wir reinkommen? Vous êtes bien André Muller? Ah, attendez, je vous montre le là. Vous avez carte d'identité. J'ai la carte d'identité. Regardez, ich habe carte d'identité. Ja, ja, ich bin's da, André Muller. Ein Kamera, ich bin's. Okay, können wir die Ruf machen? Wir kommen je rein. vous ouvre. Ja, d'accord, merci, madame. Je vous en prie. Ja, die sind höflich da. Hein? Hopp. Kann man aufmachen. Hopp, c'est calme. Ouvre-toi. Ouvre-toi, c'est calme. Ich komm. Komm, Kamera, ich will dir das vorstellen. Der macht doch das kaputt. Bonjour miteinander. Salut Chef, wie geht's dir? Siehst du, ist unsere Kamera von Göder. Wir sind bedankbar, dass wir bei dir kochen dürfen. Ja. Und alles besuchen, das macht uns auch viel Kein Plaisir. Problem, wir dürfen dich volontiers akzeptieren. D'accord. in der Oh, das Küche. heißt nicht ganz Zeit, ich bin froh, dass ich wieder hochgehe. Kannst du mir deine Mannschaft vorstellen? Ja, da ist der Paul Stadner, das ist Bonjour unser Chef Paul, den exekutiv. kennen wir, den haben wir schon mal gesehen in Baden-Baden. Das ist der Nicolas. Der Zuckerbeck. Zuckerbeck, wie du Bonjour. sagst. Ja. Bonjour. Das ist Jenny Julie, Mansell. das ist die, die sich um alles, der Accueil und Ah, alles so, darum d'accord. kümmert, ja. Und das ist die Direktrice, Ja, Madame, das ist- Madame la Das Directrice. ist die Directrice, qui me supporte toute l'année. Ah, die hat Chance, die hat Das ist eine Chance. Katastrophe. Und das ist dann der Weinkeller. Ja, Bonjour. das ist der Romain. Der Romain Iltis. Ja. Bonjour. Bonjour André. Und Bonjour, das wie ist, geht's? Der redet auch Elsässisch? Ja, ich Ja, bin ja, nicht ja. Elsass. Ah, Das das ist ist schön. der Patrick Meyer, der kümmert sich um das ganze Orchester im Saal, weißt du, Saal. wenn die Ach ganze so, Liga ja, wieder ja. rumspringen. D'accord. Ja. Oh, und Samuel Chef, können wir ein bisschen das, mit den süßen Psyche miteinander, Ja, die Villa, wollen wir gehen miteinander? Wir gehen da hinten. Wir sehen uns ja? später D'accord. wieder. Salut, bis Sommer. So, jetzt sehen wir das Psyche. Oh, wow, jetzt haben wir schon alles glänzend, Das Samuel, gefällt das dir. gefällt mir. Jetzt, wer hätte es so ausgedenkt, der Salon? Das sind Dekorateur von der Maison Lalique. Von Ja. der ja. Und da ist ein Italiener, Pietro Mingarelli heißt er. Ah, ja. Und der macht die Dinge da so lackiert, weißt du. Also, alles ist so glänzt. 16, 17 Mal fahren Hat er sie das da drin. gestrichen? Ja, Digga. Also Und da ist ja ein Krokodil drauf. Ja, das ist Kann man da ohne sitzen mal? kein Problem, das ist Oh, extra gemacht. dafür. Segel, du. Das ist sensuell, der Kristall, gell? gefällt das, Oh, und Samuel, meine Papa, so das sind Camille geht, so Bouchon de Radiateur. Ja, es ist ein Bouchon de Radiateur. Aber nicht von einer von einer Sim Sim-Camille. Das ist Jawohl, dann sogar. auf der Käse hat er das gemacht? Kiesel natürlich. Ja, Samuel. Das ist Masque de Femme, heißt Ja, es. ja. Samuel, da bin ich auch drum, nicht das mitnehmen, ha? Ja, da musst du aufpassen. Weißt du, im Kabinett haben sie schon Haben Sie schon das Kabinetpapier gestohlen? abgeklärt. Ja, das Ja, ist ja. wahr. Ja. Ah, da gibt es Löseraum, auch ein bisschen wie ich. Was Wollen nicht? wir wieder gehen? Hoppla, wir Da gehen. ist alles Weiß ich geblümelt dann, ha, da, Ja, schön. da ist, Tipptopp, wie man sagt. Und da sind wir am Hauptpunkt, da, was ist da in diesen Vitrinen, Samuel? Das ist der Bar von der Villa, ja. Und du siehst zum Beispiel oben, das sind alles kleine Flakons de Fragrance, wie der René Lalique selber schon kreiert hat.
Für Parfumtraining sind wir Frauen schon nicht. Die haben sie jetzt vergrößert, wie der Silvio Dance das gekauft hat. Kann man Und mal haben da plus schauen? Ja, ja. Co-Branding gemacht, also mit Ach so. Assoziation mit Macallan Whisky, mit Hardy Cognac. Es gibt zum Beispiel, da haben wir auch verschiedene mit Beluga, mit Patron, das ist Tequila. Tequila vom Patron dann? Vom Tequila vom Patron, ja. Wird ein Glas trinken davon? Das ist viel später, viel später. Ja. Und en réalité, l'usine de Wingen-sur-Moder a été créée pour faire ces petits flacons. Flacons de- Aber seulement nicht aus Kristall. René hat nur Glas, Glas gemacht, geht's Das ist die erste Marke. Wie die der noch Fies wie Kristall. Wie später Kristall gemacht Ah, hat. du weißt, das ist die Sache, du weißt es. Hoffentlich wir es wieder gehen. Komm mal, Kamera, wir können wieder. Das ist aus Kristall, siehst du, Kamera? Da sind wir auch wieder in einem anderen Salon da. Ja, das ist der René Lalique. Hein? Mit einer Frau. Ja, voilà. Denn man kann sagen, c'était un peu un charmeur, so, Ja, gell? genau. Seine Philosophie, Salomon, ist gewesen, Faune, Flore et Femme. 3F wie Pfefferofen. Genau, wie Papa. Aber il était vraiment très subtil. Aber kannst, egal was kannst du anlegen, ist immer irgendwo etwas von der Frau. Von der Frau, Oder von der Faune oder von der Von den Flore. Blumen und so. Voilà. Et puis c'était vraiment un avant-gardiste pour sa période. Et je crois qu'à l'heure actuelle, ça reste effectivement le principal créateur de la Maison Lalique. Das hat kein Folder gekriegt. Nein, überhaupt nicht. Im Gegenteil, wahrscheinlich, il avait vraiment un don particulier pour le futur, j'ai l'impression. Und ein Futur können wir jetzt sehen miteinander. Der René Lalique, wenn man den Namen ausspricht, klingt schon wie Kristall. Das Märchen hat so angefangen in den Jahren 1876. Es ist einmal gesehen, ein eleganter Lehrbö hat bei einem Goldschmied in Paris seine Ausbildung gemacht. Mit einem Bellonekletzel hat der junge René schon Gold draus gemacht. Der Genie hat etwas erfunden, so was noch niemand gesehen hat im Leben. Geschnitzelt, der Wiesdampf aus Schatten, im Schmuck, im Glas und im Kristall, wo er seine Bewunderer sprachlos sind und Frauen verstrübelt vor seiner Kunst. Dann hat der René Lalique erfunden, den Funke, der Genieblitz vom Leben. So, ihr liebe Telegigler, es haben wir so viel Sachen gelernt über deinen René Lalique. Und sag mal, Sternenchef, was machen wir jetzt miteinander? Jetzt gehen wir zum Zuckerbeck. Okay, wie ist der da hinten D'accord. dann? Ja, es Ist das der ein Güter? Der Nicolas. Ah, der Nicolas. Das ist ein perfekter. Da geht es jetzt um in die Küche. Das ist ein richtiger Zum Labyrinth Patissier, bei ja. dir, du, sag Ja, mal. was meinst du? Da sind wir in der Patisserie von der Villa Lalique, ja. Hast du einen guten Zuckerbeck? Wo Ich ist habe er? einen guten Zuckerbeck, Wo das ist er? ist der Nicolas. C'est comme ça à l'endroit? Ja, da ist er richtig. Non mais André, tu peux pas travailler comme ça. Ja, regarde. warum? T'as vu comment il est cet habillé? Gut, was hat er? Tu veux pas que Il je est le repasse pas un sale. petit coup? Nein, repasser. Non, Oui, mais repasser regarde. comme ça, on fait dans l'émission. Ouais. On trinkt da drauf, das geht schon. Ok. C'est vrai qu'on est dans la Lalique, da müsste alles prima sein. On va faire une ganache au chocolat et au café. Ah, prima. Gut. Et on va monter en Du kannst étage. dir helfen, je peux t'aider. Mais bien sûr, tu peux m'aider. D'accord. Hop Alors, là. Tu vas prendre la grande casserole qui est là. Ja. So, jetzt machen wir alles da rein, gell? On va Jetzt, commencer Nicolas. avec la crème. Was ist das dann? Milch. Milch von der Kühe, une vache, d'une Möhe. Ja, ja. Voilà. Was ist das? Gemahlener Kaffee, Moulu. Moulu. Was kommt jetzt noch rein? Ok, maintenant on va le faire chauffer. Ah, das kommt dann noch drüber. Zucker? Sucre. Zucker. Das ist was, Gelei? Des jaunes d'œufs, oui. Siehst du, Kamera, wenn ich manchmal Französisch rede, ein bisschen vergesse ich mein Elsässisch. Das habe ich alles letzte rum. Aber es ist Eigelei oder Gelei? Gell? Jetzt wird anständig gerührt. Ok, ist gut. Ist gut so, Bö? Oui. Maintenant on va verser un petit peu de café dessus. Gerade ein bisschen Löhe. Maintenant tu vas verser tout dans la casserole. Alles da rein. So, Ok, und jetzt Bö. maintenant on va la verser sur le chocolat. Donc dans notre masse, on va avoir le chocolat et le beurre qui vont servir de liant et d'épaississant. Ah, so, ja. Voilà, c'est bien comme ça. Donc maintenant, on va le faire redescendre un tout petit peu en température avant de rajouter le beurre. Alles, alles. Siehst du, du redest schon Elsässisch. Bah, ma femme est alsacienne Ah. et donc ben, voilà, d'accord. obligé d'avoir quelques connaissances. Tu comprends un tout petit peu, quoi. Ouais, voilà. Hop là, jetzt reden wir nur noch Elsässisch, je vais voir si comprends-tu. On schmeckt der Kaffee, hein? Ouais, voilà, ce café au lait, Ça- on a pas mal. Donc maintenant, on va préparer notre petit montage avec les biscuits. Voilà, tu répartis.
T'as vu comment je m'applique, hein? Voilà. On va mettre un petit biscuit. Comme ça. Ah, so. Voilà, tu vas compléter juste en haut. Ja, d'accord. Voilà. Voilà. Prima. Du coup, on va le mettre au congélateur Au pour congélateur. pouvoir ja. le découper. So, jetzt geht's weiter. Pour les télégeeklers, on a tout qui est prêt maintenant. Et on va pouvoir passer au montage. Prima. Donc, c'est un téléguille, il sait déjà vous parler. Hein. On va faire un objet de chez Lalique qui est emblématique, qui s'appelle le masque de femme. Donc, on va utiliser un cristal maison qui est juste de sucre, que de sucre. voilà. Donc, je t'escrotte sur Denis. L'idée est venue en visitant la cristallerie. Ah, so, ja. Manche kann ich aber auch nicht gehen, Cristal. Je peux y aller, moi, la Bien sûr, cristallerie, tu peux y regardez aller. comment ils Et travaillent. après, tu vas voir que tu vas Et- retrouver la même technique. Et je reviens là-bas. après. Hop, Kamera, gehen wir in Cristallerie miteinander. Hop, ich sehe wieder schon zu. Oh, ich will pas repasser. Hop, la guys. So, Kamera, jetzt nämlich mit in den Kristall. Hit, komm, Brille aufziehen und komm mit mir, komm. Salut, Männer. Hallo, wie Mädel? Wie geht's? Achtung, bist du mit Was bei? hast du? Hast du nicht gesehen? Ist das warm? Ja, das ist gut heiß. Gut heiß. Über 1100 Grad haben wir da. Und was gibt das ganz genau dann? Die Masse der Femme. Ja, ja. Das ist dann Kristall da Ja. an dem Klode. Ja, Kristall. Hoppla, wie geht das? Jetzt gehe ich da ins Model. Das kommt dann in die Form da rein. Voilà. Da wird's Erst abgeschnitten. Stopp. Jetzt geht der Presser, nicht? Voilà, jetzt geht's die Form. Und da Das gibt dann. Luft rein da. Nein, da geht keine Luft nicht. Das ist System der Press. Geht's, ja, mit der Klammer. So, und jetzt macht er noch die Model auf und dann haben wir schon drin. Ah, schon? So, es ist gesehen, Kamera, das ist ganz zärtlich, das hat noch 600 Grad. Und jetzt damit die Mitte, das wird jetzt gekehlt und abgeschliffen. Hopp, komm, Kamera. Bonjour, Madame, halt ein bisschen mit Schäfle durch, haben genug geschafft. Sag mal, geht's mit dem Mask, mit der Lauf, ist es gut? Ja, normalerweise soll es Ist gehen, nicht. ja. Sag mal, das Licht stehst, ja? Vielleicht müssen wir mal den Direktor fragen, was er meint. Ich nehm's mit, ha? Nein, warte, ihr dürft nicht. Wir müssen zuerst eine Kontrolle machen. So, Madame, ich bringe das mit einer schönen blöden Gigle, kann ich das kontrollieren, ha? Was meinen ihr? Ist es gut? Prima. Ah, Le bonjour, André. der Herr Direktor, wie Ich geht's stand schon denn? wieder da, du magst. Et dis-moi, tu changes pas, Denis, hein? Ah, nein, Immer wir wollen dasselbe. nicht. Kann die 50 Brille Personen. sehen? Ja, schon jetzt ein bisschen brauchst du keine Brille mehr. 452 Personen sind Ja, da. ungefähr 250 Personen, ja. Das ist dann das Glas hier, weil der Preis hat gerät? Genau, Was ja, genau, was jetzt das, ist ganz ein, genau? das ist ein spezielles Glas für Degustation. Da können Rotwein und Weißwein drinnen Ah, versuchen. d'accord. Dann weißt du, Kamera, ich habe nur mit Senfgläser und Krumpfidurgläser. Kein Problem, André, wir haben noch Hüfer Das Gläser ist zu der verkaufen. Verkauf. Ja. Hier einmal, sag mal, Denis, was wird man... Ah, das wird man noch etwas Ich will sagen. noch sagen, ja, wir haben da eine Maske in ja. verschiedene Größen. Und das nimmt Mit das, dem machen wir ein Dessert da, dann ist Ganz wir genau. zurückgehen zu unserem Nicolas. Mach's Genau, ja. gut. Sehen wir uns ein bisschen später fürs Mittagessen. Mit frei. Denn es gibt gleich Mit mit frei. gut. So. Ich gehe, mach's gut. Salut, Männle. Salut! Oh, jetzt so schöne Sachen, tu mal da an. Tu sais, moi, Nico, je suis chez Nissan im Geschäft, j'ai vu de belles choses dans cette usine. Ouais, hein. t'as vu les La pressés? cristallerie, les souffleurs de verre. Ouais, c'est tu génial. fetzt den, hein. Et toi, ça avance, t'as Ouais, nicht gehört? regarde, maintenant on que tu es là, ben, Ja. on va terminer l'assiette. Machen wir das fertig, ja. Etwas machen Alors. wir drauf. Pour accompagner le dessert, on va rajouter une glace à l'orge torréfiée. Et puis Oh, toi, ok. tu vas mettre juste la touche finale. D'accord. Voilà. Ah, c'est bon. Tot, schön gemacht. Und sag mal, jetzt gebe ich hier Monsieur Jean-Georges, ich schloss sie dann wieder schmarrn. À tout à l'heure, on sehen uns Ok. später. Ok, Salut, on se voit Mann. plus tard. Salut. Ciao. Salut. Et ça, on va, il laisse tout ça comme ça en plan. J'y crois pas. Ich gesehen, der Tiger hat denselben Pullover an wie ich, so gestreifelt. Und jetzt geht's dann unter den Keller, dann der Jean-Georges wartet auf mich. Hopp, Miguel, komm. Da gibt's Stinken, Keramik, gell, Chef? Geht's wieder? Ja, geht's. Il n'y a pas de risque à ce qu'il avait gibt. Sag mal, der Nico da oben, der ist wunderbar, der Kerl. Ne? Ist Ist ein Goethe. Kein Problem. Also Also, ich- ja. Und sag mal, was ist mit der ganzen Schmatter? Das sind Schmetterlinge, wie vom Lalique gemacht sind, mit dem Damien Hirst, das ist ein Artist. Der Engländer? Ja, ja. Und dass die mal fortfliegen, sag mal von da. Genau. Hoi, geht zum Roman, da hätte ich 12 Flaschen dahin, da tut so gut hin. Kann man sie versöschen? Ja. Ich Hopp, muss bis gehen. später. Bis Salut, später mach's mal. gut. Ja.
Schau mal da an, du, da soll's nicht schön sein. Man denkt, wir sind wie ein Goldschmied. Schau mal zu den Männern, schlupfen da hinten. Schau, was sie machen. Ja, sagen mal, Büwe, ist das geschafft? Sind ihr am Aperitif da? Was Nein, ist denn da nein, los, wir Roman? schaffen, wir schaffen. Die soll geschafft sein, wenn noch der Wind versöschen. Sitz an und Ja, zeig das ist dann der Romain, das ist der meilleure Arbeiter von ganz Frankreich, der meilleur sommelier de France. Hein? C'est ça. Kann man alle sitzen dann? Ja, komm nochmal. Prima. Was machen wir noch da ganz genau? Jede Woche machen wir eine Probe. Ja. Für schon ja die neuen Jahre, die neuen Weine, die vielleicht auf der Karte kommen. Müssen kommen, ja, Und ja. so eine schöne Kelch, wir müssen Der sie ist auch wieder wunderbar. auffüllen. Kann man ihn versöschen? Ja. Aber immer mit Moderation, gell? Schmeckt mir da Zitrone, ist das richtig? Ja, aber was schön ist, ist die Salzige. salzige, Geschmack da ja. am Ende. Kann man das mit einem Fisch essen oder mit Fleisch? Der Chef macht viel Dings mit Fisch, nur für uns. Elsässische Weisswein ist wichtig für uns, etwas schön haben. Ah so, d'accord. Wollen wir mal den Keller psychisch miteinander, wenn wir gehen? Geht's da uns dann? Gerade uns? Oh, ist nicht in der Keller. Hein? Sag mal, Romain, wie viel Grad hast du in deinem schönen Weinkeller da? Immer 11 Grad. Immer ja. 11 Grad. Ja. Und in dieser Schublade, was haben wir dann da drinnen? Alle Elsässer Weine, die da sind, es ist eine neue Generation, die wirklich etwas bringt. Mehr Bio und so weiter. Ich bin vom Münstertal, du noch weißt. Du bist der Münsterkäse gibt. Ja, Was da- trinkst du mit dem Münsterkäse vor? Ein schöner Gewürz ist doch Ein Gewürz? das Beste. Ja, Gibt's gezuckert so? ja, aber nicht so viel. Nicht so viel. Machen wir zu, wenn wir da hinten gehen. Hoppla, komm. Ja, ich komme bö. Siehst du, hast ein bisschen abgenommen. Ja, es ist wahr. Warum ist der andere? Ist 15 Grad, du. 15 Grad? Ja, für die Rotwein ist 15 Grad, Misch, ja. 15 Grad. Schau, du haben wir Gold im Flasch. Oh, fertig. Siehst du mal. Oh, 1893. Das ist kein Essig, gell? Nein, Und wenn du einen versöhnst, was hat der für Geschmack dann? so ein bisschen Lebkuchen. So. Lebkuchen? Ja. Dann trinken wir nur vor Weihnachten dann. Ja, bei uns ist alle da Weihnachten. Das ist doch gut gesagt. Hein? Ob wir mal da hin? Voilà. Nimmst du aber gerne mit, hä? Nein, ich stelle dir nichts. Hast du geschlossen? Ja, fertig. Hopp, da gehen wir. Et pas 5 km. Hein. Langsam, nicht so schnell. Ok, vous pouvez vous arrêter. Vous mettez autour de moi. Vous allez attraper votre cheville. Cheville gauche pour tout le monde. Chef, ja, was ist los? Der Chef, was machst du denn? Schnüffel gut. Ja, ich spiele für den Prima. Les talons dans le sol. Talons droits dans le sol. Ouais. Was ist Teil? Ok, vous vous redressez, vous écartez un maximum. Ouais. Poussez le poids du corps sur la jambe gauche et vous tendez la jambe droite. Ça Ah, craque, hein, ça Ça craque. tire un petit peu la langue réducteur. On n'a pas tous les jours 20 ans. L'écart va secouer les jambes. La main entre les omoplates, main droite ou main gauche entre les omoplates. Et vous cherchez à pousser le coude vers le sol. Sei du den Buckel, hein? Und der Buckel, ça fait des Buckel, hein? Sag mal, geht's mit dem Bötchen? Ich kann schon. Oh, Jesus, nicht. Ist das ein wichtiger Moment? Tief wie alt. Nicht so alt bist du bist viel jünger wie ich. Und sag mal, Jean-Georges, ist das wichtig, was du machst mit den Kollegen? C'est sehr wichtig, parce que ça détend les gens. Und was wir viel haben, wir haben viel Stress in der Service. Und wenn der Mast kommt, für den Sport zu machen, wenn sie hinten noch sind, ils sont un peu épuisés. Aber dann geht's wieder. Jetzt haben wir, wenn der eine bloß macht, so im Service oder so am Tisch, und das macht er dann gut, dann vergisst du alles, wenn du Ist alles vergessen. Ist alles vergessen. Und bist wieder zen, wie man Bist sagt. wieder, ja, ja. Avant de se quitter, on fait toujours un cri de guerre. Vous êtes prêts? Ja. 1, 2, 3, go wieder! Das ist aber schön beleuchtet, oben, gell? Wunderbar. Schön mit den Lichtern. Kein Problem. Das ist ja Trois de vraiment rêve, man ja. kann es sagen. Ja, ist ja echt so. Aber ich glaube, du bist ein bisschen mehr. Ja, ich habe kleine Kickel, ja, ich spiele mit dem Sport, was wir alles gemacht Ah ja, haben. heute ist. Gerade im Gen heute, ja. Hast du mal am Ja. besten, ich habe das schönste Zimmer da oben reserviert. Oh, vertickel du. L'Hirondelle heißt es. Heißt Ja. Schwellwelle. Ja, ja. Und da ist der Mons, Ja. ist der René Lalique, hat sein Arbeitsbüro gehabt. Sein da drinnen. Atelier zu Lemons. Pour l'esprit Lalique, L'Esprit vogue Lalique. toujours. Ich kann dann gut tragen. Merci, mach's gut. Gut, Gib ja. dir Schmitzel. Das ist nett von dir. Merci, lieber Mann. Hoppla, da geht's dann auf. Oder freue ich mich jetzt? So, was Nachthemd an und Kapuze, jetzt geh ich auf. Das ist ja viel zu schön für mich. Da, man schleppen auch nicht da, bö. Voilà, hoppla. Da ist Wasser für mein Gebissen hinmachen. Hoppla. Voilà. Ah, der Mond scheint schon drüben, das ist schön. Hoppla, komm, Bibel.
Bundesliga! Ouais! Da ist alles aus Kristall, sogar unser Chef. Bist auch ausgestellt, Samuel, nein? Es ist ein richtiger Chef, er hat 2 Sterne Michelin. Und Samuel, Chef, unser Rezept, was ist ganz genau? Hummer, ja. Ein Hummer, ja. Mit rote Beete, Betraf Rouge. Und der kommt dann ins kochende Wasser? Den machen wir ins kochende Wasser. Lieber er wie wir. Ha? Ja, ist besser. Für 4 Minuten. Salut, mach's gut. Ich glaube, er hielt. Hast du gehört? Er weint wenig. Ja, ich glaube, Nein, das ist schon glaubst du vorbei. nicht so? Schon vorbei? Ja. Ah ja. Hoppla, ist schon da oben in der Milchstraße. Hoppla, bitte 4 Ja, so. Sekunden. Hopp. Das müssen wir Ach, willst du rausholen. machen? Ja. Ich bin ganz rosa, hast du gesehen? So, super, das ist jetzt gemacht. Ja, Ober geschafft, ne? Sehr gut, hast du es gemacht. Ja. Jetzt sind wir 24 Stunden später. Meinst du, das stimmt, Kamera? Das ist nicht wahr. Aber es ist schlimm. Jetzt tun wir die noch durch ein Gelee ziehen. Ah, die glänzen schön, ja. So, jetzt kommt die Sauce dran und wart auf mit dem Pol, mit der Großkasserole, da habe ich sie Pol. Mit ein bisschen Butter und ein Bisschen bisschen Öl. Olivenöl. Ja. Ja. Das Gemüse. Das Gemüse. Und schmeckt schon, ne? Das schmeckt schon. ja, das man ist, riecht schon, kommt gleich hoch. Dann tun wir die Butter dazu. Ja. Oh, das gibt ein schöner Fetzer, ha? Ja. Ha? Ja, mit ein bisschen Tomatenmark, Ah, d'accord. ein bisschen Cognac. Ja. Oh. Und was sagt der Homar da? Ist er aus der Der Fritte? sagte, wir brauchen jetzt Wasser. So, das ist Stopp. gut. Voilà. So, jetzt lassen wir das aufkochen. Und Ich denke, wir jetzt schauen wir da hin. Jetzt dürfen wir hier essen. Und schau mal was, das, was wir gemacht haben mit Paul. Was meinst du, Chef? Schön gemacht, ha? Ja, wunderbar. Wunderbar. Mit welchem Material muss ich hier essen? Mit der Gabel, mit dem Löffel? Wie macht man das? Also, du machst gerade wie du willst, so wie es am besten geht. Ja. Man macht wie Tortiger selber auf Elsässisch. Aber geht er dann miteinander? Ja, gut. Oh, das ist exakt. Ein ganz deiner Chef. Hein? Klasse. Das kann ich mir denken, du. C'est un mélange de saveur et de goût. Ein ganz der Mann, hein, wenn man sagt. Certainement. Exzellent, wenn ich das sage, Kamera. Wunderbar. Merci, André. Na, kommen wir mal wieder, hein? Ja. Mit ein bisschen Chance darf meine Frau also ein bisschen testen. Ja, bah, ja, c'est normal. Sie sagt das manchmal nicht, ich verstehe. Ça, c'est le côté féminin qui te... Voilà. Donc c'est un petit peu collégial. Und Samuel, was trinken wir hier für Wein? Der ist allweil vom Overland oder vom Unterland? Nein, der ist von Overland. Nein, nicht wahr? Ja, es ist nur ein Winzer im Münstertal. Und was ein bisschen neu ist, wir machen schöne Plat mit so speziellen Sachen. Ach so, ja. Weil ja dann machen wir Rotwein mit der Mit dem Mann, das trinkt, das geht allweil ganz gut. So, jetzt wollen wir ans Pampern. Mit dem schönen Wein. Es gilt. So, miteinander. André. Und immer mit Moderation, À gell, toute ihr wisst es. l'équipe. Ja, à toute cette équipe, ouais. Schmeckt's Münstertal, hein? Warum schmeckt Gas? So, jetzt kommt das Dessert dran. Und schau mal, das ist nicht die Bibel. Was sagt das in der Kamera? Et donc voici le dessert dédié à la lique. Vous retrouvez l'opéra café et chocolat, une glace à l'orge torréfiée et le petit sucre sur le dessus en masque de femme. Wow, das ist nett. Hein? Schön gesagt, hein? C'est une pièce de Ouais, théâtre. c'est bon. Und ils en font 2 productions par jour. Ah. Einmal am Mittag Mittag und und einmal abends. am Abend. Ja, Das ist voilà. alles exzellent. Und das dürfen wir jetzt hier nicht bissen, gell? Hein? Ja, das Sogar ist in der zum Masse de Essen. Femme. Der Masse de Alles Femme. ist Zucker gemacht. Das ist kein ein Zucker, Problem. das ist kein Kristall. Ich meine, ich muss jetzt im Zahnarzt noch hergehen. Aber geht er da Bon miteinander? appétit. Bon Geht appétit. alle zusammen. Wunderbar, hein? Très bien. Et c'est pas trop sucré en fait ce que tu as fait. Non, c'est très léger. Après, on a le goût vraiment de l'opéra. Nicolas macht Dessert, die nicht so süß sind. Und es passt wunderbar zu meinem Stil von deiner Küche. Küche. C'est une continuité. Ah oui, d'accord. So, Jean-Georges, toi tu as le mot de la fin. Was wird er sagen in unserer Kamera?
Ja, also c'était vraiment une très très belle journée. Et puis moi j'étais ravi d'accueillir dans la Villa René Lalique. Aber so wie du gesagt hast, ich bin auch wieder froh, dass du gehst. Hopp, da will ich gehen. Vielmals merci alles. Da gehen wir uns für uns revoir sagen. Hoppla. Merci für alles. So, Chef, was ich heimgehe, will ich dir jetzt meine Mannschaft vorstellen. Da ist unser Lembeles, der wie alles blöd gemacht hat. Da haben wir unseren Tonmann, den Schlaborl, und unseren Leb, unseren Logenkopf, Emmanuel Gambet. Und die sind wunderbar. Ja, wir haben eine schöne Mannschaft. Vielmals merci. Vielmals merci. Salut. Mach's gut. Du auch. Mach's gut, à bientôt und vielmals merci. Ja. Und ich gehe weiter, ich bin mit dem Velo. Ich will heimfahren. Salut, miteinander! Tschö, wir sind zu Fuß. Und ihr bleibt stehen.